Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Unsere himmlische Königin und Mutter, mit kindlichem Vertrauen und liebender Seele, nahen wir uns deinem unbefleckten, mütterlichen Herzen, um es nach Kräften zu loben, zu verherrlichen und seine mächtige Fürsprache anzurufen. Unsere geringe Huldigung vereinigen wir mit jenem Lobpreis, den die seligen Chöre der Engel, die Heiligen des Himmels und deine treuen Diener auf Erden mit unermüdlichem Eifer dir darbringen und vor allem mit jener einzigartigen Verherrlichung, die dir die heiligste Dreifaltigkeit selbst erweist. Dir, der auserkorenen Tochter, Braut und Mutter Gottes, Vergiss uns nicht, O Maria, die wir im Tal der Tränen seufzen und voll Vertrauen zu dir rufen. Erwirke uns von Gott jene Gnaden, die wir in dieser Novene erbitten. Deinen Anliegen, bitte mir. Neunter Tag O unbeflecktes, königliches Herz Mariens, Am Ende deines Erdenleidens holte dich der Herr in seine unübertreffbare Freude. Du wurdest mit Leib und Seele in den Himmel aufgenommen und zur Königin gekrönt. Bediene dich der Macht, die der Herr dir verliehen hat und eile uns allzeit zur Hilfe. Lass uns durch deine liebevolle Fürbitte gewürdigt werden, einst die ewige Krone zu empfangen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, überflute die ganze Menschheit, besonders mit die kleine Schar und unser Vaterland Deutschland, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Litanei zum unbefleckten Herzen Mariens Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, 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 höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, Herzmarie, bitte für uns. Herzmarie, geschaffen nach dem Herzen Gottes, bitte für uns. Herzmarie, du Herz der unbefleckt Empfangenen, bitte für uns. Herzmarie, geschaffen nach dem Herzen Gottes, bitte für uns. Herzmarie, du Wohnung, du würdige Wohnung des Heiligen Geistes, bitte für uns. Herzmarie, Herzmarie, du Herz der Mutter der ewigen Weisheit, bitte für uns. Herzmarie, du Herz der Mutter des göttlichen Wortes, bitte für uns. Herzmarie, du Herz der Mutter der schönen Liebe, bitte für uns. Herzmarie, du Herzmarie, in deiner Liebe stärker als der Tod, bitte für uns. Herzmarie, vom Schwert der Schmerzen durchbohrt, bitte für uns. Herzmarie, mitgeopfert unter dem Kreuze Christi, bitte für uns. Herzmarie, du Appel des Herzen Jesu, bitte für uns. Herzmarie, du Wonner des Herzen Jesu, bitte für uns. Herzmarie, du Schatzkammer der Heiligkeit, bitte für uns. Herzmarie, du Herz der Mittlerin aller Gnaden, bitte für uns. Herzmarie, du Heil der Sünder, bitte für uns. Herzmarie, du Stärke der Trauernden, bitte für uns. Herzmarie, du Stöte der Verlassenen, bitte für uns. Herzmarie, du Stöte der Verzagten, bitte für uns. Herzmarie, du Zuflucht der Verfolgten, im Kampf mit den Gewalten der Finsternis, bitte für uns. Herzmarie, du Herz der Siegerin über alle Irrlehrer, bitte für uns. Herzmarie, du Schutz der Kirche im Kampf mit den Gewalten der Finsternis, bitte für uns. Herzmarie, du Herz der Siegerin über alle Irrlehrer in der ganzen Welt, bitte für uns. Herzmarie, du Herz der Herrenkönigin des Weltalls, bitte für uns. Herzmarie, du Herz unserer Mutter, bitte für uns. Herzmarie, du hochgepriesenes Herz, bitte für uns. Herzmarie, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, o Herr. Bitte für uns, o heilige Gottesmutter, dass das göttliche Feuer unsere Herzen entzünde, von dem dein Herz unaussprechlich erfüllt war. Lasset uns beten, allmächtiger, ewiger Gott. Du hast im Herzen der seligsten Jungfrau Maria eine würtige Wohnung des Heiligen Geistes gebildet. Verleihe uns und allen Verehrern ihres unbefleckten Herzens die Gnade, ihr immer ähnlicher zu werden. Dies bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.